Sprachrohr für dein Evangelium, für die frohe und heilmachende Botschaft der Jesus Christus. Möge auch heute dein Wort unsere Herzen erfüllen, möge es uns treffen wie ein Schwert, Herr Jesus Christus, auf das wir, mein Heiland, wach werden und erkennen und dass wir bereit sind, dein Wort in der Tat umzusetzen, mein Heiland. Herr, und alles, was nicht von dir ist, großer Vater im Himmel, es soll weichen in Jesu Namen. Amen. Amen. Herr Jesus Christus, ich danke dir auch für die Möglichkeit, heute hier dein heiliges, lebendiges Wort zu hören. Herr, wir kommen zu dir. Ohne dich können wir nichts tun. Wir bitten dich, gebe uns deine Worte, Herr Jesus, und rede zu all unseren Herzen. Herr Jesus, dass wir erkennen, was dein Wille ist für unser Leben, Herr. Dass du uns veränderst, uns formst, Herr Jesus, dass wir unser ganzes Herz dir übergeben, dass du dich durch unser Leben verherrlichen kannst. Und ich bitte dich, sei eine feurige Mauer um diese Gemeinde. Segne die Geschwister hier vor Ort, dass sie Lichter sind, Zeugen der Wahrheit sind, Herr Jesus. Dass du ihnen Kraft schenkst, auch in ihren Anfechtungen. Jeder hat seine Anfechtungen. Schenke Kraft, Herr Jesus, dass wir dich, den wahren Gott, vor Augen haben. Und nicht vergessen, wo du uns rausgezogen hast. Nicht vergessen, was du Wunderbares an unserer Seele getan hast. Herr, wir beten dich an. In Jesu Namen. Amen. Amen. Ja, danke, Herr Jesus Christus, für diese Stunde, dass wir hier zusammen sein dürfen in deiner Gemeinde hier, Herr Jesus Christus. Ich danke dir für die Brüder und für die Geschwister. Ich danke für die Segnung von dir, von der Kraft aus der Höhe, dass du den Chor segnest, Herr Jesus Christus, und die Leiter, Herr Jesus Christus. Und segne du dein Wort, Herr Jesus Christus. Ich weiß nicht, wer das Wort bringt, ein Bruder von mir, Herr Jesus Christus. Segne du denjenigen, dass er die Königssalbung bekommt, dass dein Wort in unserem Herzen erweckt wird. Dein Wort ist wie ein Hammer, Herr Jesus Christus. Ich bitte dich darum, erhöre du unsere Worte, Herr Jesus Christus, die wir an dich erheben, Herr Jesus Christus. Ich danke dir dafür, dass wir hier sein dürfen, Herr Jesus Christus, in deiner Gemeinschaft zusammenleben dürfen, Herr Jesus Christus. Und in weiterer Zukunft segne du jeden einzelnen Bruder und jede einzelne Schwester, Herr Jesus Christus, und auch die Kinder, Herr Jesus Christus. Segne auch die Brüder und Geschwister, die jetzt nicht hier sein können, aus welchen Gründen auch immer, Herr Jesus Christus. Du kennst jeder einzelne deiner Kinder, Herr Jesus Christus. Wir sind deine Schafe, Herr Jesus Christus. Und wir wollen dir nachfolgen, Herr Jesus Christus. Du bist der Weg, die Wahrheit und das Leben, Herr Jesus Christus. Ohne dich sind wir nichts, können wir nichts, Herr Jesus Christus. Es geht nur durch dich, Herr Jesus Christus. Schreib du dein heiliges Wort auf unsere Tafel unseres Herzens, Herr Jesus Christus, damit wir erkennen deinen wahren Willen, Herr Jesus Christus. Dass wir Nachfolger für dich sind, Herr Jesus Christus. Dass wir an dein Gewand festhalten, Herr Jesus Christus. Ich bitte dich darum, allmächtiger, himmlischer Vater Christus, Jesus Adonai, du Friedensfürst, El Shaddai, ich bitte dich darum, segne du uns mit der Kraft aus der Höhe. Gib du durch die einzelnen Reihen, segne du die Menschen hier, Herr Jesus Christus. Schenk uns eine Offenbarung, Herr Jesus Christus, ich bitte dich darum. Oder durch einen Traum, eine Vision oder ein Wort. Jeder hat seine Probleme, Herr Jesus Christus. Du kennst jedes einzelne Herz, Herr Jesus Christus. Hilf uns, ohne dies sind wir nichts, wie gesagt, und können wir auch nichts. Segne uns mit der Kraft aus der Höhe und segne du diesen Gottesdienst, Herr Jesus Christus. Ich danke dir dafür. Du wundervoller Gott, Herr und Adonai. Lob, Dank und Ehre dir alleine. Amen. Amen. Dann machen wir das Singen. Ich meine, wir eigentlich singen für die noch. Achso. Wir können nicht so gut singen wie ihr, aber das ist ein kurdisches Lied, was übersetzt wurde auf Deutsch. Und ja. Ich bin kaum sehr gut und hier zeige ich auch, Bruder kommt drauf, kennst du auch. Singen so? Das ist ein Lied, was wir oft auf der Straße singen. Für die Menschen, die das hier hören, so Bekehrungslied.
Kommet, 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 meine Freunde, öffnet eure Herzen für Jesus Christus, für die Wahrheit. Kommet, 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 meine Freunde, öffnet eure Herzen für Jesus Christus, für die Wahrheit. Möchtest du den Frieden, den wahren Frieden? Jesus will ihn geben, er will ihn geben, er will ihn geben. Kommet doch zu Jesus, öffnet eure Herzen, lasst euch nicht aufhalten, tut jetzt Buße, glaubet an Jesus. Kommet, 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 meine Freunde, öffnet eure Herzen für Jesus Christus, für die Wahrheit. Es ist eine Trennung durch unsere Sünden, durch das Blut am Kreuze gibt es Vergebung, gibt es Vergebung. Jesus starb am Kreuze für deine Sünden und ist auferstanden, um dich zu retten, um dich zu retten. Kommet, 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 meine Freunde, öffnet eure Herzen für Jesus Christus, für die Wahrheit. Noch zählt seine Gnade, schieb es nicht beiseite, er ruft dich noch heute, komm, schließe Frieden, komm, schließe Frieden. Bring ihm deine Sünden, bitte um Vergebung, geh ein Weg mit Jesus, dann wirst du leben, leiblich leben. Wenn du es getan hast, sehen wir uns im Himmel, dort gibt's keine Tränen, nur ewig Freude, wunderbare Freude. Amen. Die erste Gemeinde hat sich immer mit Maranatha begrüßt. Das heißt auf unserer Muttersprache, der Herr kommt bald. Doch die Frage stellt sich, wie Bruder Schein gesagt hat, sind wir bereit, vor diesem heiligen Gott zu stehen? Sind wir bereit, wenn der Herr Jesus Christus heute kommt, wenn der Herr Jesus heute kommt und uns mitnehmen möchte? Sind wir bereit, oder haben wir Dinge in unserem Leben, Dinge, die in Finsternis sind, Dinge, die den Herrn nicht wohlgefällig sind, Dinge, wo der Herr keinen Gefallen daran hat? Und ich denke, jeder kennt sein eigenes Herz. Wir alle sind aus Gnade gerettet. Keiner ist besser als der andere. Wir alle haben die Rettung nicht verdient. Wir alle haben dasselbe Sündenproblem. Und wir alle haben Gnade bekommen. Ein Geschenk, was keiner von uns, der hier sitzt, verdient hat. Und diese 3 Kreuze, wo ich reinkam, die haben mich an einen Satz von einem Bruder erinnert. Er sagte, diese 3 Kreuze werden in der Bibel erwähnt. Das erste Kreuz, das große, Jesus starb für dich, die frohe Botschaft. Das zweite Kreuz, da sagt Paulus, die Welt starb für mich. Und das dritte Kreuz, da sagt Paulus, ich starb für die Welt. Diese 3 Kreuze sind wichtig für uns, weil wenn wir diese 3 Kreuze nicht erlebt haben, so ist nichts Neues aus unserem Leben herausgekommen. Die Bibel sagt, ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen, siehe, es ist alles neu geworden. Alles ist neu. Wir versuchen oftmals, etwas von unserem alten Leben mit ins neue Leben zu nehmen. Und der Herr sagt da ganz klar, wenn wir das machen, was passiert, wenn du ein neues Tuch auf ein altes Kleid nehmen möchtest, der wird reißt und wird noch schlimmer werden. Und das ist so, wir können nichts vom alten Leben mit in das neue Leben nehmen. Wir können es tun, wir können es ja ausprobieren, aber wir werden den Segen Gottes nicht erleben können in unserem Leben. Und ich will heute so einfach ein paar Verse aus Psalm 84 lesen. Die haben mich heute berührt, wo wir die gelesen haben, und ich wollte die gerne mit euch teilen. Ab Vers 5. Wohl denen, die in deinem Haus wohnen, sie preisen dich alle Zeit. Wohl den Menschen, dessen Stärke in dir liegt. Wohl denen, in deren Herzen gebahnte Wege sind. Wenn solche durch das Tal der Tränen gehen, machen sie es zu lauter Quellen.
und der Frühregen bedeckt es mit Segen. Sie schreiten von Kraft zu Kraft, erscheinen vor Gott in Zion. Jetzt springe ich auf Vers 11. Denn ein Tag in deinen Vorhöfen ist besser als sonst 1000. Ich will lieber an der Schwelle im Haus meines Gottes stehen, als wohnen in den Zelten der Gottlosen. Denn Gott, der Herr, ist Sonne und Licht. Der Herr gibt Gnade und Herrlichkeit. Wer in Lauterkeit wandelt, dem versagt er nichts Gutes. O Herr, der Herrscher, wohl dem Menschen, der auf dich vertraut. Soweit erstmal Gottes Wort. Wenn wir den ersten Vers lesen, ich habe ihn heute Morgen gelesen, und er sagt, wohl den Menschen oder wohl denen, die in deinem Haus wohnen. Und wir haben uns Gedanken gemacht, was meint er eigentlich mit Haus? Was meint er mit dem in deinem Haus zu wohnen? Wir haben ja vorhin gehört, dass der Herr einen Tempel hatte, damals. Und das war ein Haus Gottes gewesen. Da, wo man hinging, um Gemeinschaft mit Gott zu haben. Da ging man hin, um das Angesicht Gottes zu suchen, um in der Gegenwart Gottes zu stehen. Und die Schrift sagt, wohl denen, die in deinem Haus wohnen, wohl denen, die in der Gegenwart Gottes leben, in der Gemeinschaft mit Gott leben. Und die Schrift sagt, Gott ist Licht, in ihm ist gar keine Finsternis. Und wenn wir im Lichte wandeln, wie er im Licht ist, so haben wir Gemeinschaft miteinander und das Blut seines Sohnes reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Wenn wir aber sagen, dass wir in ihm sind und doch in der Finsternis wandeln, so lügen wir und tun nicht die Wahrheit. Das sagt die Schrift uns. Der Herr ist ein heiliger Gott. Und das Schönste ist, mit diesem heiligen Gott eine heilige Gemeinschaft zu haben. Und jeder kennt das. Manchmal fühlt man sich so ganz nah zu dem Herrn, man hat eine schöne Gemeinschaft mit ihm. Und dann kommen Tage, wo man sich getrennt fühlt von Christus. Wo man sich manchmal verlassen fühlt. Wo man innerlich, wo es wie eine Wüste wird im Herzen. Oftmals sagen wir, oh, der Satan macht das oder was ist los? Und wir versuchen zu schieben, die Schuld zu schieben. Aber wir müssen erstmal anfangen, bei uns zu suchen. Habe ich Finsternis in meinem Leben? Ist in meinem Herzen etwas, was mich von Christus trennt? Das sind die Fragen, die wir uns erstmal stellen sollen. Und wenn wir das prüfen vor dem Wort Gottes, dann können wir immer noch sagen, gut, ich habe nichts vor dem Herrn. Es ist vielleicht eine Anfechtung und ich halte fest an dem Herrn. Aber oftmals schieben wir diese Schuld, obwohl wir Sünde in unserem Herzen haben. Wir haben Hass vielleicht im Herzen. Wir können nicht vergeben, wir können nicht loslassen. Der Herr sagt, wenn ihr nicht vergibt, euch wird auch nicht vergeben werden. Oftmals haben wir böse Gedanken gegen unsere Geschwister. Wir wollen diese Gedanken gar nicht loslassen. Die kommen manchmal in die Gemeinde und wir sind gespalten untereinander. Wir sind keine Einheit untereinander. Und dann wundern wir uns, warum ja in den nächsten Tagen das Christenleben, die Gemeinschaft mit Gott gestört ist, getrennt ist. Aber die Bibel sagt, wohl denen, also glücklich sind die, die im Haus des Herrn wohnen, in der Gemeinschaft des lebendigen, heiligen Gottes wohnen, die unter dem Blut, unter dem Kreuz Jesu Christi stehen, wo der Herr Jesus Christus diese Menschen aufgenommen hat zu seiner ewigen Herrlichkeit. Und wir lesen weiter, wohl den Menschen, dessen Stärke in dir liegt. Gestern hat der Bruder Schein einen Vers gelesen aus Psalmen, ich lese den kurz dazu, im Psalm 147, Vers 10 und 11. Er sagt, er hat keine Freude, also Gott hat keine Freude an der Stärke des Rosses, noch Gefallen an der Kraft des Mannes. Der Herr hat Gefallen an denen, die ihn fürchten, die auf seine Gnade hoffen. Er hat keine Kraft an der Freude, an der Stärke des Mannes. Er will nicht die Starken und die Großen haben. Die Schrift sagt, guck mal um euch herum. Es sind nicht viele Mächtige der Welt, die Christen sind. Viele Starke, viele, die hoch angesehen sind von den Menschen. Der Herr nimmt das, was nichts ist, um die Weisheit der Weisen zunichte zu machen. Oftmals wollen wir mit unserer eigenen Kraft Gott irgendwie wohlgefällig werden. Wir wollen mit unserer eigenen Kraft Gott irgendwie gefallen, indem wir vielleicht
einmal die Woche zum Gottesdienst kommen. Ich habe meine Pflicht erfüllt. Ich war ja heute da, vielleicht noch Mittwoch, eine Bibelstunde. Das reicht ja schon völlig aus. Ich brauche doch die Bibel zu Hause nicht zu lesen. Wir lesen doch in der Bibelstunde, im Gottesdienst die Bibel. Aber wir sehen, dass der Weg, die lebendige Beziehung mit Gott ganz schnell zur Religion werden kann. Indem wir mit eigenen Werken, mit eigener Kraft Gott gefallen möchten. Aber die Schrift sagt, er hat keine Freude daran. Er hat keinen Gefallen daran, wenn ich mit meiner Stärke ihm dienen möchte. Er hat Gefallen daran, wenn ich mich hinter das Kreuz stelle, wenn ich mit Christus sterbe, wenn ich für die Welt sterbe und wenn die Welt für mich steht. Daran hat er Gefallen. Und er sagt, er hat Gefallen an denen, die ihn fürchten. Was bedeutet es, Gott zu fürchten? Angst vor Gott zu haben? Angst zu haben vor einer Strafe? Das ist falsche Gottesfurcht. Ein Bruder sagte einmal so, Gottesfurcht bedeutet, täglich so zu leben, als wenn Gott neben dir ist. Ob du bei der Arbeit bist, ob du in der Schule bist, ob du beim Geschäft bist, zu Hause in deinen eigenen vier Wänden, so zu leben, als wenn Gott jede Sekunde neben dir ist. Und wenn du das tust, wenn du das bedenkst, dann lebst du ein gottesfürchtiges Leben. Weil dann würden wir vielleicht viele Dinge anders machen. Oder nicht an viele Orte gar nicht hingehen. Oder vieles gar nicht sprechen. Wo wir denken, ach, das hat ja keiner gesehen. Oder vielleicht unter unseren eigenen vier Wänden. Wie leben wir dann? Fängt der Gottesdienst hier auf dem Stuhl an? Ich glaube nicht. Der Gottesdienst fängt an, genau wenn du aus dieser Tür und aus der anderen Tür rausgehst. Wenn du rausgehst in die Welt, da fängt Gottesdienst an. Und da kann sich zeigen, wie diene ich Gott? Diene ich Gott wirklich mit meinem Leben, mit meinem Leib? Wir haben gehört, Gott will dein Geld nicht, dein Reichtum nicht. Das will er nicht, braucht er nicht. Er will dein Herz. Er will nicht nur dein halbes Herz. Er will nicht nur einen Teil von deinem Herz. Er hat ein eifersüchtiges Verlangen, sagt die Schrift. Er will dein ganzes Herz. Er will, dass du ihm alles gibst, dass du alles aufs Altar legst und sagst, Gott, hier bin ich. Ich habe nur diese 5 Brote und 2 Fische. Alles, was ich habe, ist das. Aber mehre das. Mache du etwas Großes und Wunderbares daraus. Und wir sehen bei Männern und Frauen, die das getan haben, Gott hat ganz vieles gemacht aus ihnen. Ihr kennt Esther, auch für die Frauen und für die Tanten hier. Ihr kennt Esther. Es war eine Frau, eine Königin. Sie war bereit, für Gott zu sterben. Sie war bereit gewesen, alles zu geben. Und was ist passiert? Gott hat durch diese eine Frau das ganze Volk Israel bewahrt vor dem Tod. Durch diese eine Frau, die sich Gott mit allem, was sie ist, hingegeben hat. Und wir sehen das genau wie bei den Männern auch in der Bibel. Dass Männer, die bereit waren, sich Gott hinzugeben, dass Gott vieles durch sie getan hat. Weil sie nicht auf ihre Kraft vertraut haben. Weil sie, wie wir gelesen haben, weil ihre Stärke lag in dem Herrn. Und da kommen wir zu einer zweiten Wahrheit. Unsere Kraft, unsere Stärke soll in Christus liegen. Wir sollen unsere Kraft aus Christus ziehen, aus seinem Wort, aus der heiligen Gemeinschaft mit ihm. Und wir sehen, was passiert, wenn wir das tun. Wohl denen, in deren Herzen gebahnte Wege sind. Man kann auch übersetzen, über die, die von Herzen dir nachwandeln, die von ganzem Herzen Gott gefallen möchten. Wohl denen, glücklich sind die, die ihr Herz komplett Christus geben, die aus seiner Kraft leben. Was passiert, wenn du nicht aus seiner Kraft lebst? Du wirst ganz schnell müde werden. Du wirst merken, du kannst gar nicht folgen. Es ist viel zu anstrengend, seine Zunge zu hüten vor Lügen und vor bösen Worten. Es ist viel zu anstrengend, sich irgendwie zu verändern. Es ist viel zu anstrengend, das alles. Die Last des Herrn ist so groß. Aber der Herr sagt, mein Joch ist sanft, meine Last ist leicht. Wenn meine Kraft von dem Herrn kommt, nicht von mir selber. Der Psalmdichter sagt, du bist meine Lebenskraft. Vor wem sollte mir grauen? Vor wem sollte ich mich fürchten, wenn ich an der Quelle sitze? Aber oftmals passiert das, liebe Geschwister, dass wir die Quelle verlassen. Und das ist auch dem Volk Israel passiert. Wir verlassen die Quelle und wir bauen uns eigene Zisternen, eigene so Brünnlein. Und wir hoffen, dass wir ein bisschen gesättigt werden mit Wasser.
Wir haben Durst im Herzen und wir hoffen, durch kleine Brünnlein uns irgendwie doch zufriedenzustellen. Aber der Herr sagt, ihr habt eine zweifache Sünde begangen. Erstens, ihr habt den Herrn verlassen. Zweitens, ihr versucht euch mit der Welt zufriedenzustellen. Mit einem Ersatz den Frieden zu geben. Den Frieden hier vorne aus diesem Haus stand, ich gebe euch meinen Frieden. Nicht wie diese Welt euch gibt. Ich gebe euch meinen Frieden. Und der Herr sagt, der über alle Vernunft ist. Den Frieden hat diese Welt nicht. Lasst uns in dem Frieden Gottes bleiben, liebe Geschwister. Wenn solche durch das Tal der Tränen gehen, machen sie es zu lauter Quellen. Hier redet er von Menschen, die ihr Herz Jesus zur Verfügung gestellt haben. Die sagen, hier bin ich Herr, sende mich. Hier bin ich Herr, benutze mich. Bei meiner Verwandtschaft, dass ich ein Licht bin, dass ich ein Segen bin. Benutze mich, Herr, bei der Arbeit, in der Gemeinde, dass ich mit anfassen kann, dass ich mit an deiner Gemeinde bauen kann. Und er sagt, wenn diese durch das Tal der Tränen gehen, wenn sie durch starke Anfechtungen gehen, durch schwierige Wege gehen, machen sie es zu lauter Quellen. Auch da wird der Segen nicht aufhören zu fließen, liebe Geschwister. Der Herr schaut und durchstreift die ganze Erde, um sich an denen mächtig zu erweisen, deren Herz ungeteilt auf ihn gerichtet ist. Wenn mein Herz ungeteilt auf den Herrn Jesus gerichtet ist, er wird sich mächtig erweisen. Ob ich durch das Tal der Tränen gehe, ob ich durch das Lobetal gehe, wo es mir gut geht, wo ich vielleicht nicht gerade so schwierige Wege habe, er wird sich mächtig erweisen. Der Segen wird fließen. Und noch ein Schritt weiter. Sie schreiten von Kraft zu Kraft, erscheinen vor Gott in Zion. Dieser Mensch ist bereit, vor seinem Gott zu stehen. Dieser Mensch geht von Kraft zu Kraft. Er wird nicht meckern und murren, der Weg ist mir zu schwer und ich habe die Kraft nicht mehr, das zu tun und dies zu tun und jenes zu tun, sondern er wird von einer Kraft, von einem Segen zum anderen Segen wandern. Der Segen wird fließen in seine Familie, in seine Verwandtschaft, in seine Kinder, unter seine Kinder. Der Segen wird fließen überall da, wo ein Kind Gottes bereit ist, sein ganzes Herz den Herrn Jesus Christus zur Verfügung zu stellen. Denn ein Tag in deinen Vorhöfen ist besser als sonst 1000. Ich will lieber an der Schwelle im Haus meines Gottes stehen, als wohnen in den Zelten der Gottlosen. Er stellt hier ein Gleichgewicht, also hier eine Waage. Ein Tag mit Christus, 1000 Tage gottlos, ohne Jesus zu leben. Dieser ein Tag ist schwieriger als diese ganzen 1000 Tage, die du gottlos lebst. Also ein Tag mit dem lebendigen Gott in der Gemeinschaft mit dem Herrn, versöhnt zu sein mit Gott, gerettet zu sein, Vergebung seiner Sünden bekommen zu haben, ist größer als alles Reichtum der Welt, als die ganze Lüste der Welt, als die schönen Häuser, die schönen Autos, die schönen Golduhren und Goldketten. Das alles ist vergänglich, aber das, was wir sehen, das bleibt ewig, sagt die Schrift. Und deswegen, liebe Geschwister, lasst uns trachten nach dem Reich Gottes. Zuerst nach dem Reich Gottes. Und alles andere wird er uns hinzufügen. Denn Gott, der Herr, ist Sonne und Schild. Er ist die Sonne, er ist unser Schild. Was hat das für eine Bedeutung? Der Schild ist unser Schutz. Gott ist unser Schutz. Wer unter dem Schild des Höchsten ist, der ist unter dem Schatten des Allmächtigen. Wenn ich in der Gegenwart Gottes lebe, als ein Kind Gottes in der Nachfolge des Herrn, ich stehe unter dem Schutz Gottes. Mir kann nur das passieren, was der Herr in mein Leben zulässt. Wo der Herr sein Ja dazu gibt. Sonst kann mir nichts passieren. Es wird schwierige Wege kommen. Der Herr sagt, wenn du durchs Feuer gehst, so bin ich bei dir. Er sagt nicht, du wirst nie durchs Feuer gehen. Er sagt, wenn du dadurch gehst, ich bin bei dir. Und das ist doch das, was wir brauchen, liebe Geschwister. Wenn der Herr für uns ist, wer kann gegen uns sein, sagt Paulus. Wenn du, oh Gott, für uns ist, wer kann gegen uns sein? Umgekehrt, wenn der Herr gegen uns ist, wer kann für uns sein? Wenn der Herr gegen uns ist, was können wir tun? Nichts. Alles ist gegen uns. Wenn der Herr für uns ist alles. Wenn der Herr gegen uns ist alles gegen uns. Wir werden keine Freude haben. Wir werden keinen Segen erleben. Deswegen ist es wichtig, liebe Geschwister, dass wir uns von der Sünde trennen. Dass wir uns absondern vor diesem heiligen Gott. Der Herr will nicht, oder der Herr weiß, dass wir nicht
sündlos leben können, dass wir perfekte Menschen werden. Das werden wir einmal im Himmel sein. Aber wir sehen jetzt noch eine Wahrheit dazu. Der Herr gibt Gnade und Herrlichkeit wer in Lauterkeit wandelt, dem versagt er nichts Gutes. Wer in Lauterkeit, in Aufrichtigkeit, in Wahrheit kann man übersetzen, wer in Wahrheit wandelt, wer rein vor Gott wandelt, dem versagt er nichts Gutes, sondern Gnade und Herrlichkeit. Seine Herrlichkeit, die Herrlichkeit des Sohnes, wird in uns sichtbar werden. Das Licht Gottes wird durch uns strahlen. Wir werden ein Licht sein in dieser Welt, wenn wir aufrichtig mit dem Herrn Jesus Christus wandeln. Und auch im 3. Johannes, da sagt er, ich habe keine größere Freude als die, zu hören, dass meine Kinder in der Wahrheit wandeln. Das sagt der Apostel Johannes. Es gibt keine größere Freude, als zu sehen, dass ein Kind Gottes in Wahrheit wandelt, in Aufrichtigkeit wandelt. Hier steht nicht, dass ein Kind Gottes niemals einen Fehler machen wird. Wenn wir aber sündigen, wir haben einen Fürsprecher bei dem Vater. Aber wenn ich Sünde in meinem Leben habe oder gesündigt habe, dass ich aufrichtig mit dieser Sünde umgehe, das ist in Wahrheit zu wandeln, dass ich diese Sünde bekenne vor Gott, vielleicht auch vor den Menschen, dass ich den Menschen vergebe, wenn ich etwas Böses im Herzen trage. In Aufrichtigkeit, geht aufrichtig um mit dem heiligen Gott. Der Herr will Menschen, die in Wahrheit wandeln, nicht die ohne Makel und ohne Fehl sind. Der Herr hat die Leute berufen, gerade die viele Schwachheiten haben, gerade die nicht perfekt sind, die hat er benutzt. Warum? Diese Menschen waren nicht perfekt, aber diese Menschen waren vor Gott aufrichtig gewesen. Und das ist das, was wir brauchen, liebe Geschwister. Aufrichtig vor Gott zu sein, aufrichtig unsere Schuld zu bekennen, die Sünde loszulassen, aufrichtig Gott zu sagen, Gott, du siehst, in diesem Punkt vielleicht habe ich noch Wohlgefallen an dieser Sünde, aber ich will es nicht, Gott. Ich will es nicht, ich will diese Sünde loswerden. Aber ich kann nicht, mir fehlt die Kraft, Herr. Gebe mir die Kraft. Das ist in Wahrheit zu sagen. Nicht zu sagen, ach, ja, weißt du, es ist ja eigentlich nicht so schlimm. Die Sünde, die ich habe, ach, paar böse Gedanken, was hat das schon in sich? Wir haben einen heiligen Gott. Er erwartet, dass wir aufrichtig umgehen mit das, was in unserem Herzen passiert, liebe Geschwister. Lasst uns da wirklich uns vor dem Licht Gottes prüfen. Das ist die Verheißung für den Segen Gottes, in Wahrheit zu wandeln. O Herr der Herrscher, wohl dem Menschen, der auf dich vertraut. Wohl dem Menschen, der auf den Herrn Jesus Christus vertraut. Nicht auf sich selber, nicht auf die Menschen. Die Bibel sagt, verflucht ist der auf Menschen vertraut. Verflucht ist der, wer sein Fleisch zu seinen Armen macht, wer auf seine Kraft vertraut. Aber wohl dem, glücklich ist der auf den Herrn Jesus Christus vertraut. Wo seine Kraft und seine Stärke von dem Herrn der Herrscherin kommen. Von dem König der Könige, von dem Schöpfer der Welt, der durch die Kraft seines Wortes gesprochen hat und es war da gewesen. Der die ganze Schöpfung durch sein heiliges Wort erschaffen hat. Wohl dem, der auf diesen Gott vertraut, der diesem Gott sein Leben anvertraut, der diesem Gott seine Familie anvertraut, sein Hab und Gut anvertraut, der diesem Gott seine Zeit anvertraut, seine Gedanken anvertraut und sich von ganzem Herzen diesem heiligen Gott hingibt. Der wird, liebe Geschwister, ein Segen sein in dieser Welt. Dieser Mensch, diese Person wird ein Licht sein in dieser Welt, sodass die Menschen das sehen werden. Und die Menschen würden Furcht bekommen vor diesem Gott. Wie ein Johannes der Täufer, wo er mit dem König spricht. Der König hat Angst bekommen, diesen Menschen etwas zu tun. Er wusste, dass es ein Heiliger, ein Mensch, der mit Gott lebt. Lasst uns auch so leben, liebe Geschwister. Dass die Menschen Ehrfurcht vor dem heiligen Gott bekommen. Durch unser Wandel, dass wir eine Ehre für Christus sind. Ein goldenes Gefäß für den Herrn Jesus Christus. Nicht eine Unehre, liebe Geschwister. Nicht ein Fluch sind für die Menschen, eine Last sind. Lasst uns ein Segen sein. Und diese Worte spreche ich zu mir allererst und dann zu euch, liebe Geschwister. Denke ich, dass wir irgendjemand besser ist als der andere. Wir haben gerade gesagt, wir alle sind aus Gnade errettet. Wir alle brauchen den Herrn Jesus Christus. Und deswegen lasst uns festhalten an ihm, wie wir am Anfang gehört haben. Bis zum Schluss, dass wir festhalten, dass wir treu bleiben
und dass wir warten auf ihn. Herr Jesus, komm bald, erlöse deine Gemeinde. Das kann nur einer sagen, der bereit ist, vor diesem Gott zu stehen. Herr, komme bald. Und der Geist und die Braut sprechen, ja, komm. Komm, Herr Jesus, erlöse uns in deinem Namen. Amen. Amen. Thank you.